Okay, Dufi, mach den Beat dann, ich bin dran, okay? Mach den jetzt fertig. Ich bin dran. Du sagst, warte, lass mich einsteigen. Nein, ich mach ihn danach, du, okay? Ich schlick. Okay, okay, okay. Okay. Aber Dufi, der King, glaubst du, du hast selber nicht? Fahr nach Hause, sonst mach ich dein Auge nicht. Warte, der Beat hat nicht angefangen. Okay, aber ich will zu... Okay, jetzt. Äh, Dufi, der King, glaubst du, du hast selber nicht? Fahr nach Hause, sonst mach ich dein Auge nicht. Dufi, Outfit, wunderbar. Ein Rennen mit mir aus, Bar. Ich zieh dich da ab und nehm deine... Oh, was geht ab, Balito Cousin? Ich wollt Ma sagen. Ja, und Balito Cousin? Okay, okay. Guck, wie ich rappe, unschuldig und alle leise. Diesen Shisha, den rauch ich in der Pfeife. Wie ich rappe und hopp. Dieser Shisha ist Shisha, doch er hat keinen Kopf. Ah, und wer ist dieser Looper, hä? Ja, genau du. Ja. Hallo. Ah. Ich habe diesen Beat, Dufi, und ich weiß, ich zerreiß es. Opa Looper, aka Midlife Crisis. Oh. So, du halt die Presse mit deiner Scheißkutze und deine Schwester bleibt einer Drecks. Oh mein Gott. Oh. Und mein letzter Gegner, dieser Michael O'Connor. Heißt du Connor? Äh, Elton Connor. Dieser Connor. Jo, ich ficke dich. Mach dem McGregor deine Schwester-Smile-DMs ekelig. Ja, jetzt seid ihr. Ja, ja, Diggi. Hopps genommen, man. Let's go, oder was? Komm. Okay, darf ich, darf ich? Okay. Shisha, beschützt dich. Okay. Ähm. Riechst auf Shisha, weil du uns nicht kriegst. Lass du Pater raus, sonst kriegst du den Cake. Mit Live Crisis kannst du nicht mal buchstabieren. Geh zu deinem Staubsauger und dann richtig masturbieren. Yeah. Das war geil. Nein, nein, nein. Ja, du hast recht. Bin mit dem Staubsauger im Team. Warum siehst du mich? Wir sind doch in einem Team gegen diese drei. Mann, du schaltest so rein. Aber warte, der Shit ist doch nicht vorbei. Ich rappe, wie ich will. Doofi Rap MC. Ja, ich rappe alle weg hier vom PD. Red, who singt Doofi, das beste Trio. Ich mache, was ich will. Du bist amigo und dieser Conor. Hör auf zu tanzen. Du kannst gar nichts. Du ziehst nur Grimassen. Also keine Freunde in dieser Stadt. Arlon Hort gegen Doofi. Doch ich mach die Platz. Das ist gut. Nicht schlecht, Guillaume. In der Schoolhouse, Mann. Fühl ich sie. Näää. Ja, ja, ja. Kann Cousin jetzt gleich mit meinem Auto fahren? Okay, warte. Okay, okay. Ich habe noch was für ihn. Okay, ich fange an. In einem Team, das wusste ich nicht. Wenn du willst, machst du jetzt mein Auge nicht. Hab dich lieb, Cousin. Ich bin ein wunderbarer Dieb. Aber das habe ich nicht gehört. Wir sind sehr, sehr lieb. Ich weiß, ob er sein Auto... Ich bin sehr, sehr lieb.